أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Und sagt nicht von denen, die für Allahs Sache erschlagen werden, sie seien tot. Nein, sie sind lebendig. Nur begreift ihr es nicht. Wahrlich, wir werden euch prüfen mit ein wenig Furcht und Hunger und Verlust an Gut und Leben und Früchten. Doch gib frohe Botschaft den Geduldigen, die sagen, wenn ein Unglück sie trifft, wahrlich, Allahs sind wir und zu ihm kehren wir heim. Das ist Allahs Aussage über jene, die auf Allahs Weg ihr Leben geben. Dass sie nicht tot sind, sondern lebendig sind. In der Ahmadiyya Muslim Jamaat werden seit mehr als einem Jahrhundert Leben auf dem Wege Allahs geopfert. Waren ihre Opfer etwa wertlos? Nein, keineswegs. Wo immer Allah die Ränge dieser Märtyrer gemäß seinem Versprechen erhöht hat, hat er auch die Jamaat mit noch mehr Fortschritt belohnt. Einerseits erlangen diese Märtyrer im Jenseits ihren Stand, der ihnen zuteil ist, und ihre Ränge werden beständig erhöht. Und andererseits sind nun ihre Namen auf dieser Welt für immer erleuchtet. Ihr Leben auf dem Wege Allahs zu opfern, ist nicht nur die Ursache ihres eigenen Lebens, sondern auch des Lebens der Jamaat. Sie sind es, die für die Hinterbliebenen zum Grund des Lebens und des Fortschritts werden. Wie können sie also tot sein? Das Leben zu opfern, das mit dem Opfer von Hazrat Sahib Zad Abdul Latif Shahid, dem Märtyrer in der Ahmadiyya Muslim Jamaat, begann,
blieb vor allem im Bereich von Afghanistan und dem indischen Subkontinent für die Ahmadis. In Afrika hat ebenfalls ein aufrichtiger Ahmadi sein Leben im Jahre 2005, also in Kongo, für die Jamaat geopfert. In den letzten Tagen wurde jedoch im Kontinent Afrika, im Land Burkina Faso, ein Beispiel an Liebe, Treue, Aufrichtigkeit, Glauben und Überzeugung von den Ahmadis als eine Gemeinschaft gezeigt, welches einzigartig und außergewöhnlich ist. Es ist ein besonderes Beispiel an sich. Ihnen wurde die Möglichkeit gegeben, den verheißenen Messias ﷺ abzulehnen und zu bekräftigen, dass Jesus, Friede sei auf ihm, im Himmel lebendig ist und vom Himmel lebendig herabsteigen wird. So dann werden wir euer Leben verschonen. Indes antworteten diese Menschen gefüllt mit Glauben und Überzeugung, deren Glaube fester als Berge war. Ihre Antwort war: Das Leben wird irgendwann enden. Wenn nicht heute, dann an einem anderen Tag. Um unser Leben zu retten, können wir nicht unseren Glauben verkaufen. Jene Wahrheit, die wir selbst erlebt haben, können wir nicht verlassen. So hat einer nach dem anderen von ihnen sein Leben geopfert. Ihre Frauen und Kinder haben dies mit angesehen. Doch niemand wehklagte darüber. Das sind die Menschen, die nicht nur in Afrika, sondern in der gesamten Welt der Ahmadis eine neue Geschichte der Opferbereitschaft geschrieben haben. Und zwar nach der Opferbereitschaft von Sahibzada Abdul Latif Sahib in der Ära des verheißenen Messias ﷺ. Sie haben ihr weltliches Leben geopfert und haben dafür ein immerwährendes Leben erhalten. Sie haben ein Versprechen abgelegt, ihr Leben, Eigentum und ihre Zeit zu opfern und haben es auch erfüllt. Sie haben es auf eine solche Art und Weise erfüllt, dass sie, obwohl sie später Teil der Ahmadiyyat geworden sind, jedoch die früheren überholt haben. Möge Allah sie alle zu den Erben der frohen Botschaften werden lassen, die Allah für jene gegeben hat, die auf seinem Wege Opfer bringen. Ich werde nun kurz die Lebensumstände dieser Märtyrer vortragen. Dadurch wird ihre Glaubensstärke sichtbar. Gemäß den Berichten Gemäß den Einzelheiten und Details gibt es in Burkina Faso in der Nähe von Duri die Jamaat Mahdiabad, als diese Gegend neu bewohnt wurde. Am 11. Januar nach dem Isha-Gebet wurden 9 Ahmadi Ältere im Hof der Moschee in der Anwesenheit der anderen Gebetsteilnehmer, aufgrund dessen, dass sie Islam Ahmadiyyat nicht abgelehnt haben, nacheinander gemartet. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Gemäß dem Bericht kamen am Isha-Gebet 8 bewaffnete Personen auf 4 Motorrädern. Bevor diese Personen die Ahmadiyya-Moschee erreicht haben, waren sie kurz zuvor in der Wahhabi-Moschee, die in der Nähe ist. Dort waren sie zwischen dem Maghrib- und Isha-Gebet, jedoch haben sie dort niemandem Schaden zukommen lassen. Weil gekommen waren sie nur für die Ahmadis. Als diese Terroristen in die Ahmadiyya-Moschee erreichten, wurde das Asan für das Isha-Gebet ausgerufen. Zu diesem Zeitpunkt waren schon die ersten Betenden anwesend und eine andere waren auf dem Weg. Als das Asan endete, haben die Terroristen den Muezzin, also den Gebetsrufenden, die Ankündigung machen lassen, dass die Mitglieder schnell in die Moschee kommen sollen, da einige Leute gekommen sind, um über etwas zu sprechen. Als die Terroristen kamen, fragten die Terroristen, wer der Imam dieser Moschee sei.
Al-Hajj Ibrahim Bediga Sahib sagte, dass er der Imam dieser Moschee ist. Dann fragten sie, wer ist der stellvertretende Imam? Agumar Herr Abdurrahman Sahib sagte, dass er der stellvertretende Imam sei. Als es Zeit für das Gebet war, sagte Imam Ibrahim Sahib zu den Terroristen, dass sie uns beten lassen sollen. Jedoch gaben sie ihm nicht die Erlaubnis zu beten. Die Terroristen fragten den Imam über die Ahmadiyyat. Die Antworten gab Herr Imam Sahib mit voller Überzeugung und voller Ruhe. Er sagte, wir sind Muslime, wir glauben an den heiligen Propheten. Sie fragten ihn, welcher Glaubensgemeinschaft er angehört. Imam Sahib antwortete, dass wir von der Ahmadiyya Muslim Jamaat sind. Anschließend wurde über die Glaubensbekenntnisse gefragt. Sie fragten, ist Ihrer Ansicht nach Hazrat Jesus, Friede sei auf ihm, am Leben oder bereits gestorben? Imam Sahib antwortete, Hazrat Jesus ist bereits verstorben. Daraufhin sagten die Terroristen, nein, Jesus ist noch am Leben. Und er wird zurückkehren und den Dajjal töten. Und er ist im Himmel und wird auch die Probleme der Muslime lösen. Darauf haben sie gewartet. Dann fragten sie, wer der Imam Mahdi sei. Imam Sahib sagte, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadani, Friede sei auf ihm, der als Messias und Imam Mahdi erschienen ist. Als die bewaffneten Personen all dies gehört hatten, sagten sie, ihr seid keine Ahmadi-Muslime, sondern ihr seid vollkommene Ungläubige. Danach sind die Personen mit dem Imam an das benachbarte Ahmadiyya Silai Center gegangen. Dort hingen die Bilder des verheißenen Messias al-Islam und der Khalifen. Anschließend kamen sie mit den Bildern und dem Imam wieder in die Moschee. Sie fragten Imam Ibrahim Sahib bezüglich dieser Bilder. Imam Ibrahim sagte ihnen die Namen des verheißenen Messias sowie der Khalifen und stellte jedes Bild einzeln vor. Er sagte, dass der verheißene Messias als Imam Mahdi und Messias erschienen ist. Daraufhin sagten sie, Gott bewahre, dass der Prophetenanspruch des verheißenen Messias, Nauzubillah, falsch sei. Danach teilten die Terroristen die Betenden in Kindern, Jugendlichen und in Herrengruppen ein. Zu diesem Zeitpunkt betrug die Gesamtzahl der Kinder, Männer und Frauen zwischen 60 und 70. Hinter dem Vorhang waren zu diesem Zeitpunkt 10 bis 12 Lajna, Frauen für das Gebet, anwesend. Nachdem sie gemäß dem Alter Gruppen gebildet hatten, baten sie die älteren Herren, dass sie in den Hof der Moschee sich begeben sollen. Circa 10 Ansar, also 10 Ältere, waren in der Moschee, unter ihnen auch ein behinderter Mensch. Als auch dieser Herr aufstand, um mit den anderen Herren in den Hof zu gehen, sagten zu ihm, dass er für nichts zu gebrauchen sei, er solle sich wieder hinsetzen. Sie nahmen die anderen 9 mit. Nachdem sie im Hof aufgestellt wurden, sagten sie zu Imam Ibrahim Bediga, dass er freigelassen wird, wenn er sich von der Ahmadiyya abschwört. Imam Sahib antwortete, wenn ihr mich töten wollt und mich köpfen wollt, so köpft mich, doch die Ahmadiyyat werde ich nicht verlassen. Es ist unmöglich, von der Wahrheit, die ich entdeckt habe, zurückzutreten. Was ist dein Leben im Vergleich zum Glauben wert? Die Terroristen legten ein großes Messer an die Kehle des Imams und wollten ihn zum Schlachten hinlegen. Doch Imam Sahib sagte, dass ihm lieber im Stehen sein Leben geopfert werden möchte, anstatt im Liegen. Daraufhin schossen sie auf den Imam und töteten ihn. Der erste Märtyrer war somit Imam Al-Hajj Ibrahim Bediga Sahib. Nachdem sie Imam Sahib kaltblütig getötet hatten, dachten die Terroristen, dass die anderen aus Angst nun von ihrem Glauben ablassen würden. Sie sagten nun zum Nächsten, sollen wir mit dir dasselbe machen oder willst du dich von deinem Glauben abkehren? Der Herr antwortete mit voller Mut und Elan, dass es unmöglich ist, die Ahmadiyya zu verlassen. Den Weg, den unser Imam eingeschlagen hat und sein Leben geopfert hat, denselben Weg werden auch wir einschlagen. Daraufhin wurde er durch Schüsse in den Kopf getötet. Auch die Verbliebenen wurde dies
Angebot gemacht, dass sie in Ruhe gelassen werden, wenn sie vom Glauben an den Imam Mahdi und Feist aufgeben. Doch alle Ahmadi-Herren haben wie eine felsenfeste Standhaftigkeit bewiesen und haben es eher vermocht, den Märtyrertod zu sterben. Kein einziger von ihnen hat auch nur einen Hauch von Schwäche gezeigt und die Ahmadiyyat abgelehnt. Einer nach dem anderen wurde getötet. Sie sahen, wie die anderen starben, doch keiner von ihnen zeigte Schwäche. Jeder hat den anderen in Mut und Standhaftigkeit überboten und die Fahne des Glaubens hochhaltend ihr Leben geopfert. Auf jeden Märtyrer wurden ca. 3 Kugeln geschossen. Unter den 9 Märtyrern waren auch 2 Zwillinge. Als 8 Herren bereits getötet wurden, war der letzte Hintergebliebene Ag Umar, Ag Abdurrahman, dessen Alter ca. 40 Jahre war. Er war der jüngste unter allen Herren. Die Terroristen sagten zu ihm, dass du noch jung bist und durch das Abschwören dein Leben retten kannst. Doch er antwortete mit äußerstem Mut: Den Weg, den mein Imam und meine Älteren eingeschlagen haben, den Weg des Rechts, und auch ich werde ihrem Vorbild folgen und aufgrund meines Glaubens mein Leben opfern. Daraufhin wurde auch er kaltblütig ermordet. In der Erwähnung von Hazrat Saibzad Abdul Latif Sahib Shahid hat der verheißene Messias Islam in seinem Buch Tazkiratus Shahadatain einen Traum erwähnt. Er deutete den Traum so, dass Allah viele Nachfolger von ihm, also Saibzad Abdul Latif Shahid, erschaffen wird. Also, dass er einen festen Glauben daran hatte, dass nach dem Märtyrertod von Saibzada Abdul Latif Shahid viele weitere seine Nachfolger hervortreten werden. Wir sind Zeugen, dass heute die Bewohner Afrikas Gemeinschaft dieses Vorbild erbracht haben. Vom Zeitpunkt, als die Terroristen in die Moschee kamen, bis hin zu den Fragen und Antworten über ihren Glaubenssatz. Und dieser ganze Prozess, als sie dann die Moschee verließen, dies alles dauerte fast 1,5 Stunden. In dieser gesamten Zeit, den Schmerz und den Leid, die die Kinder und Frauen in der Moschee erleiden mussten, als ihre Älteren vor ihren Augen getötet wurden, ist sich vorzustellen. Die Terroristen sind nach dem Austreten der Moschee nicht sofort weggerannt, sondern blieben eine lange Zeit in Mehdiabad. Sie drohten den Menschen der Moschee auch, dass es besser für sie wäre, wenn sie die Ahmadiyya verlassen würden. Wir werden wiederkommen, wenn ihr die Ahmadiyya nicht verlässt oder wenn ihr versucht, diese Moschee wieder zu öffnen, dann werden wir euch alle töten. Über den Beginn der Jamaat Mehdiabad, so schreibt es, dass im Jahre 1998 Jamaat hier gegründet wurde. Die Jamaat wuchs rasant. Im Jahre 1999 trat die Mehrzahl dieses Dorfes Teknawai in die Gemeinde ein. So hat sich eine aufrichtige Jamaat hier etabliert. Der Imam dieses Dorfes, Al-Hajj Ibrahim Bediga, war vor seiner Annahme der Ahmadiyya der größte wahhabitische Gelehrte gewesen in dieser Region. Nach einer intensiven Nachforschung hat er das Bai'at abgelegt. Nachdem er das Bai'at abgelegt hat, trat er als ein elanvoller Dailallah, also ein Aufrufender zu Gott, vor. Er war ein furchtloser Missionar und ein beherzter Soldat. Er hat ebenfalls gesagt, dies hatte ich vorhin nicht erwähnt, als er das Bai'at ablegte, so fragten ihn einige seiner Freunde unter den Gelehrten: Warum fängst du an daran zu glauben? Er antwortete: Wenn ich das Gold schon gesehen habe und Allah dies befohlen hat, die Überlieferung des heiligen Propheten erfüllen sich,
All die Prophezeiungen erfüllen sich, auch der Koran bezeugt es. Wie kann es denn sein, dass ich das denn ablehne und mich dadurch selbst beraube? Wie dem auch sei, Imam Sahib war ein sehr gebildeter Mann. Alle Personen, Bewohner des Dorfes waren aus dem Damaschik-Stamm und die sprechen auch alle die Sprache Damaschik. Die Anzahl der Damaschik-Sprechenden wird mit 200.000 angegeben. Sie sind in Burkina Faso, Niger, Mali und Algerien beheimatet. 99,9% sind Muslime. Größtenteils vertreten sie radikal-wahhabitische Glaubensanschauungen. Unter den Damaschik-Leuten gibt es nicht viele, die Ahmadi werden. Jedoch sind die Damaschik-Angehörigen aus Mehdiabad in Burkina Faso die ersten gewesen, die den verheißenen Messias angenommen haben. Und jetzt, wo sie ein so großes Opfer gegeben haben, haben sie auch einen besonderen Stand erreicht. Im Jahr 2004 wurden in dieser Region viele Goldvorkommen entdeckt. Ein Minenunternehmen hat den Einwohnern dieses Dorfes dort in der Nähe einige Wohnungen gebaut und gesagt, dass sie dorthin ziehen sollen. Unter jenen, die dorthin gezogen sind, waren die meisten Ahmadis gewesen. Es waren noch einige Nicht-Ahmadis. Ein neues Dorf wurde gegründet, also fast ein Dorf von Ahmadis. Ibrahim Sahib gab den Vorschlag, dass wir nun nicht den alten Namen dieses Dorfes haben möchten. Er schrieb mir, dass ich einen Namen ernennen soll. Deswegen wurde dann der Name Mehdiabad für dieses Dorf festgelegt. Im Jahre 2008 wurde unter der Arbeit der IAAA ein Model Village auch hier gebaut. Es wurde auch für Elektrizität und Grundwasser gesorgt. Es war das erste Model Village Projekt in ganz Afrika. Es wurde eine Infrastruktur für Wasser- und Stromversorgung geschaffen und dabei wurden Einrichtungen zu Wasser- und Stromversorgung, Nähschulen und so weiter geschaffen. Über seine Beerdigung steht in Berichten geschrieben, die Terroristen haben in den 1,5 Stunden, die sie in der Moschee verbracht hatten, eine solche Atmosphäre der Angst verbreitet, dass die Leichen der Märtyrer die ganze Nacht an Stellen liegen blieben. Sie sagten, wenn jemand diese Leichen irgendwo hinktot, so wird er auch sterben. Es bestand die Befürchtung, dass die Terroristen das Dorf noch nicht verlassen hätten und wenn jemand eine Leiche bergen gegangen wäre, so wäre er auch ermordet worden. In der Nähe befand sich ein Militärlager. Dieses wurde von dem Vorfall benachrichtigt, doch niemand kam. Genauso bis zum nächsten Morgen keine Sicherheitsleute. Doch auch von dort kam niemand. Genauso kam bis zum nächsten Morgen keiner von Sicherheitsleuten. Die Beerdigung wurde ausschließlich am 12. Januar morgens um 10 Uhr in Mehdiabad durchgeführt. Jetzt werde ich jeden einzelnen von den Märtyrern kurz vorstellen. Al-Hajj Bidiga Sahib, der Imam, der erwähnt wurde, war zum Zeitpunkt seines Märtyrertods 68 Jahre alt. Im Zuge des Studiums war er auch eine Zeit lang in Saudi-Arabien wohnhaft. Er war ein großer Gelehrter der Damaschik-Sprache und ein Exeget des Koran. In dieser Sprache. Er legte das Bad im Jahr 1999 ab. Vor der Annahme der Ahmadiyyat war Imam Ibrahim der leitende Imam einiger Dörfer. Die anderen Gelehrten dieser Religion sahen ihn als eine Ehre an, mit ihm zu sitzen und Wissen zu erwerben. So kamen jedes Jahr mindestens einmal die Gelehrten, Lehrer und Imame aus der ganzen Gegend. Es waren bis zu 500. Und die Aufenthaltsdauer ging bis zu einer Woche. Es kann behauptet werden, dass die jährliche Sitzung der Gelehrten und Imame dieser Region bei ihm stattfand. Ein Schüler erzählt, auch in jenen Tagen pflegte Imam Sahib oft zu sagen, noch ist die Wahrheit nicht erschienen, denn es gibt immer nur wenige, die die Wahrheit annehmen. So wie diese Imame in einer Anzahl von Hunderten sich zu mir gesellen und rein äußerlich sich als Muslime erachten, werden jedoch nur noch wenige übrig bleiben, die glauben werden, wenn die Wahrheit erscheinen wird. Diese Leute werden aufstehen und sich von mir trennen. Er trug Frömmigkeit in sich, Gottesfurcht und besaß Wissen, weshalb er gemäß den Zuständen des Zeitalters schon erahnt hatte, dass die Wahrheit bald auftreten wird. Und danach, so wie es schon immer der Brauch der Gegner der Propheten war, werden auch diese Leute mich anfeinden. Er hat sich jedenfalls im Herzen schon zugesagt, dass wenn immer die Wahrheit kommt, wird er sie annehmen.
1998 wurde in Dori die Ahmadiyya-Mission offiziell etabliert. Auch Imam Ibrahim Sahib erreichte das Echo dieser Stimme der Botschaft der Ahmadiyyat. Er befand sich in einem Laden, als er das erste Mal den Namen der Ahmadiyyat bei einer Tabligh-Aktion zu hören bekam. Er bekam mit, dass Ahmadis den Tod von Jesus überzeugt sind und über das Erscheinen des Messias und dem Mahdis verkünden. So begann er mit einer Gruppe von 7 Personen, zwecks der Suche nach der Wahrheit, zum Mission House in Nahdori zu reisen. Nach großer intensiver Recherche hat er die Ahmadiyyat angenommen. In seiner Zone, also in dem Gebiet, hatte er die Ehre, der erste Ahmadi zu sein. Unsere Feinde sagen, dass diese armen Menschen deshalb Ahmadis werden, weil man sie mit Gütern anlockt. Doch diese Leute wissen doch nichts von Religion. Diese Märtyrer haben nun solche Leute, die dies gesagt haben, mundtot gemacht. Sie haben die Wahrheit akzeptiert, nachdem sie es zuerst verstanden haben und dann auch das höchste Beispiel an Opferbereitschaft an den Tag gelegt. Nichtsdestotrotz steht weiter über Ibrahim, dass er ein mutiger Kämpfer der Jamaat und furchtloser Dailallah war. Er war ein wahrer Ahmadi und durch seinen Tabligh und Bemühungen hat sich die Ahmadiyyat in diesem Gebiet stark verbreitet. Mehrere Gemeinden wurden gegründet. Er nahm an Jamaat-Programmen teil. Bevor er die Ahmadiyyat annahm, waren seine Glaubensinhalte, dass außer dem Wahhabismus alle anderen Gruppen Ungläubiger sind. Fernsehen schauen, Fußball spielen, zur Schule gehen, Bilder machen. Das alles war nach seiner Ansicht nach Haram, also verboten, so wie es der Glaubensinhalt der Wahhabis ist. Als er dann die Ahmadiyyat annahm, löste er sich von diesen falschen Glaubenssätzen und lehrt auch den Menschen, was die Wahrheit ist. Im Jahre 2000, in der Zeit des 4. Khalifen Rahimullah, hatte er auch die Möglichkeit gehabt, an der Jalsa Salana teilzunehmen. Er war besessen vom Tabligh. Auch schon bevor er Ahmadiyyat war, war er ein Chief Imam gewesen. Und nachdem er die Ahmadiyyat angenommen hat, hat er sich für das Tabligh hingegeben. Es schien so, als würde er nichts anderes wollen. Er erstellte für viele Tabligh-WhatsApp-Gruppen, wo über die Thematik sehr viele war. Es waren viele Menschen aus Mali, Niger, Libyen, Ghana, Saudi-Arabien, Tunis und Elfenbeinküste. Tag und Nacht schickte er Audiobotschaften und verschickte sie. Sei es Tag oder Nacht, er war beschäftigt mit dieser Angelegenheit. Die Gegner haben auch mit Schimpfwörtern ihm geantwortet. Es gab auch viel Anfeindung. Er wurde auch mit dem Tod bedroht. Aber er sprach nie mit Wut. Er sagte sogar, wenn ihr mich töten wollt oder mir droht, dann schicke ich euch sogar die Fahrkarten, kommt und tötet mich. Er sagte zum Mubalirin und Molamin, dass man Tabligh machen sollte und dass es eine Ausrede ist, dass die Lage instabil ist und man nicht hingehen kann. Er sagte, dass man durch die Medien Tabligh machen soll und wenn jemand kein Geld hat für das Internet hat, so soll er es von mir nehmen. Er soll eine Social-Media-Gruppe erstellen und zu Hause sitzen und im Dschihad des Tablighs teilnehmen. Er hatte diese besondere Leidenschaft. Nasir Sidhu Sahib, der hier im Murabbi gewesen ist, sagt, ich kam im Jahre 1997 nach Burkina Faso. Der 4. Khalif hat die Arbeit des Dawat-e-Illah mir übergeben. Sagt er, weil ich die Sprache nicht konnte, deshalb habe ich eine Zeit von 3 Monaten gebraucht, um zu planen. Danach habe ich die Dörfer besucht. Ich bin auch zu dem Imam von diesem Dorf gegangen. Als er diese Nachricht vom Tod des Messias und des Erscheinen des Messias und Mahdi erfuhr, kam Ibrahim Bedigi Sahib mit 7 Personen zu unserem Missionhaus nach Duri. Dort fanden Fragen und Antworten statt. Er sagte, 3 Tage lang verweilte er bei mir. 3 Tage lang hat er weder selbst geschlafen, noch ließ mich schlafen. Danach gingen sie.
Es ging jeden Tag von morgens bis abends diese Diskussion. In der nächsten Woche kam er erneut mit einem neuen Imam. Also er hat 3 Monate lang über die Ahmadiyyat intensiv recherchiert. Er hat schon die meisten seiner Antworten bekommen. Doch er hatte es nicht geäußert, in die Ahmadiyyat einzutreten. Er sagte, deshalb schrieb ich einen Brief an den 4. Kalifen um Gebet. Eines Tages kam Imam Sahib, füllte das Bai'at-Formular aus. Er sagte, ich habe ihm gesagt, wo sind die, die mit ihnen durchgehend kamen? Wann werden die Ahmadiyyat annehmen? Er antwortete, die werden es auch irgendwann annehmen, aber als erstes wollte ich in die Ahmadiyyat eintreten, deswegen bin ich gekommen. Er liebte auch das Khilafat sehr, hatte eine unglaublich aufrichtige Bindung zum Khilafat. Amir Jamaat Burkina Faso schreibt, über 45 Dörfer waren unter seiner Tabligh. Er hat die Pilgerfahrt oblegt, hat viel studiert, konnte sehr gut Arabisch sprechen, hat sehr viel Tabligh in dieser Gegend gemacht, ging immer mit dem Fahrrad in die Dörfern und hat sehr viele Ahmadis durch sein Tabligh gewonnen. Viele Gelehrten sind auch in die Jamaat eingetreten und die meisten der Dörfer sind durch sein Tabligh in die Jamaat eingetreten. Und immer fragte er, als er nach London ging, wenn jemand nach London ging, fragte er immer, wie es dem Kalifen der Zeit geht. Er brachte sehr viel Liebe für den Kalifen der Zeit zum Ausdruck. Ein Beispiel dieser Liebe lautet, dass er auf MTR meine Klasse mit den Kindern mit sehr viel Hingabe geschaut hat, obwohl er nicht einmal Urdu verstand. Als würde er alles verstehen. Er sagte nur, für mich ist allein in dieser Sitzung zu sitzen und diese zu sehen ein Grund für den Fortschritt meines Glaubens. Er war sehr gastfreundlich und stets ruhig. Aber wenn es um die Jamaat ging, dann war er auch sehr emotional. Er war ein vollkommener Muballigh. Mit Nicht-Ahmadis hat er viele Dispute auch geführt. Dann sagt ein weiterer Murabi von dort, Muhibullah Sahib, dass ich diese älteren Personen persönlich kannte, weil ich dort oft gegangen bin. Sie waren Menschen, die sehr viel Liebe zum Khilafat hegten. Sie waren stets gastfreundlich und auch sehr loyal. Er sagte, als alle Jugendlichen den Tag bei der Arbeit waren, setzten sich diese Senioren in die Hütte vor der Moschee und schauten MTA. Er sagt, als sie gemartert wurden, bekam ich direkt einen Anruf von einem Jugendlichen, dass die Älteren auf eine solche Art und Weise getötet wurden. Ihnen wurde gesagt, wenn sie sich von der Ahmadiyyat distanzieren, werden sie verschont, doch sie bevorzugten den Märtyrertod. Dies berichtete der Jugendliche ihm. Der Jugendliche sagte, wenn diese Menschen auch uns alle getötet hätten, auch dann würden wir uns nicht von der Ahmadiyyat abwenden. Der Junge sagte, das waren ja nur 9 Ansar. Auch wenn sie uns alle, Khuddam und Lajna, getötet hätten, selbst dann hätten wir die Ahmadiyyat nicht verlassen, inshallah. Das ist der Geist dieser aufrichtigen Menschen in dieser Jamaat, den sie entwickelt haben. Wenn die Erwachsenen eine gute Tarbiyat-Arbeit leisten und mit einem guten Beispiel vorangehen, dann entstehen in den Jugendlichen und in den Frauen diese Bereitschaft und Überzeugung. Ein lokaler Muballigh, Herr Maigan Tejan, sagt, Imam Herrn Ibrahim Bediga wurden Todesdrohungen gemacht. Einige Tage vor seinem Tod hat er mir erzählt, dass ihm Todesdrohungen gemacht werden und diese Menschen ihn töten wollen. Über seinen wundervollen Charakter heißt es, dass er mit seiner Familie und seinen Verwandten sehr gut umging. Es war seine Gewohnheit, jedem Mitgefühl zu zeigen. Seine besonderen Eigenschaften waren, dass er für andere Leid in Kauf nahm und eine große Bereitschaft zeigte, sich selbst für sie aufzuopfern. Er war in der Gegend eine sehr angesehene Person und wurde von allen sehr respektiert und geschätzt. Als Herr Ibrahim eine Entscheidung traf oder eine Sache sagte, so respektierten die Leute das und nahmen es an.
Die Anzahl seiner Schüler ist sehr groß. Einige sind sogar in anderen Ländern als Imam Muballigh, unter anderem in Burkina Faso als Muballigh und Missionary tätig. Dann sagt er, in Bezug auf einen vorbildlichen Glauben in Sachen Güte, Rechtschaffenheit und in guten Dingen wetteifern, war er für andere ein Vorbild. Immer als er die Jamaat zu einer Sache aufrief, beteiligte er sich als erstes. Als zu finanziellen Opfer aufgerufen wurde, beteiligte er sich als erstes. Er war bei jeglicher Arbeit der Jamaat und Aktivitäten nie zögerlich. Er verrichtete das 5-malige Gebet in der Moschee. Er pflegte das Tahajjud-Gebet regelmäßig zu verrichten. Wenn er einmal nicht auf einem Jamaati-Programm teilnahm, so bedeutet das, dass er entweder krank oder auf Reisen ist. Und für die Teilnahme an diesen Veranstaltungen kümmerte er sich nie um die Pendelkosten. Er führte 2 Ehen, woraus Allah ihn mit 11 Kindern gesegnet hat. Herr Khalid Mahmoud, der im Rabi Silsila schreibt, diese Menschen waren voller Aufrichtigkeit und Loyalität. Es waren Ahmadis, die das Khilafat fanatisch liebten. Er sagt, dass im Jahr 2008, als Hazrat Eqdas, möge Allah sein Helfer sein, Hazur spricht über seine Reise nach Ghana anlässlich des 100-jährigen Khilafat-Jubiläums besuchte und an der Jalsa teilnahm. Tausende Menschen kamen dort aus Burkina Faso und Mali, um Hazur Eqdas zu treffen. Zu dieser Gelegenheit hatte die Jamaat Ghana die Verpflegung und Unterkunft gut organisiert. Dennoch kam es dazu, dass einige Gäste, die aus Dodi kamen, worunter sich auch diese Menschen befanden, erst sehr verspätet ihre Mahlzeiten bekamen, beziehungsweise auch gar nicht eine Mahlzeit bekamen. Für sie wurde erst sehr spät in der Nacht Essen bestellt und serviert. Daraufhin sagte ich zu dem Rabbi Sahib beim Treffen gesagt, dass er den Gästen von mir aus, also von Huzur aus, eine Entschuldigung ausrichten soll und sie ermutigen soll. Rabbi Sahib sagte, dass er sofort zu den Menschen gegangen ist und sich entschuldigt hat. Als er aber die Botschaft von Huzur überbrachte, sagte Al-Hajj Ibrahim, der das Sadr Jamaat war, er sagte sofort mit den anderen Leuten zusammen, wir sind hier nur gekommen, um den Khalifen der Zeit zu sehen und zu treffen. Wir haben ihn gesehen und ihn getroffen. Und damit hat sich auch unser Hunger und unser Durst gelöst. Außerdem wollen wir nichts. Wir saßen hier und haben über das Mulakat gesprochen und vergnügen uns über diese Erinnerung. Zu dieser Zeit war ich sehr besorgt, dass sie eine so weite Strecke hintergelegt haben. Viele sind mit Fahrrädern angereist und dass es nicht gut organisiert wurde für sie und man sofort etwas organisieren soll. Aber auf der anderen Seite war ihre Aufrichtigkeit so enorm, dass ich beeindruckt war. Auch damals habe ich das von ihnen gesagt bekommen, dass was für einen starken Glauben diese Menschen haben. Al-Hajj Mahmoud Dukosab ist Mollem. Er sagt, Herr Sharif Ode kam zu einer Reise nach Benin. Er sagt, Sharif Ode ging nach Benin. So ist dann der Imam von Burkina Faso 1000 Kilometer auf dem Bus gereist. Er ist über Nacht gereist und kam morgens um 3 ein. Es war eine sehr ermüdende Reise von 30 Stunden und die Straßen dort sind sehr holprig. Weiter musste er auch eine lange Reise zurücklegen. Und auch diese Reise hat er unternommen und er nahm an allen Programmen teil. Er hatte einen Eifer vom Dienst an der Gemeinde in sich getragen. Er sah sich die Moscheen in Burkina Faso und sagte, dass dies auch ein Beweis der Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias ist. Außerdem die Debatten mit den Nicht-Ahmadis hat er auf Arabisch sehr äußerst eloquente Reden gehalten. Auch mit Sharif Ode gab es Debatten der Bolvis. Daraufhin haben sie etwas Falsches gesagt und er ist aufgestanden, wollte etwas sagen, er war etwas emotional. Als er beruhigt wurde, saß er sich sofort hin. Dann sagten die Nicht-Ahmadis zu ihm, wenn ihr denkt, dass wir Muslime sind, dann verrichtet das Gebet hinter uns.
Er stand auf und sagte, wer uns Kafir, also Ungläubiger nennt und nicht den Imam der Zeit, unseren Imam akzeptiert, wie können wir dann hinter euch das Gebet verrichten? Entweder glaubt ihr, dass der verheißene Messias der Imam dieser Zeit ist und dann werden wir auch hinter euch beten. Ein lokaler Muallim aus Burkina Faso schreibt, dass es ein lebendiges Zeichen der Liebe zum Khalifen war. Als mir der pakistanische Muballigh die Botschaft Ahmadi überbracht hat, wurde ich seitdem Ahmadi. Ich habe gelernt, dass der Erfolg der Welt nur mit dem System des Khilafat verbunden ist. Und das ist der wahre Weg. Und bis zum Todesende werde ich daran festhalten. Er sagt, all das, was Muallim Sahib sagte, hat er auch in die Tat umgesetzt. Der lokale Muallim von Bedin Sahib schreibt, ich kannte ihn seit sehr langer Zeit. Er war ein solcher Ahmadi, der mit niemandem verstritten war. Er war ein wahrhaftiger Ahmadi. Ein Ahmadi, der in jedem Bereich der Erste war, Tabligh oder finanzielle Opferbereitschaft. Er sagt, deswegen haben auch die anderen 8 Ansar hinter ihm laut gerufen und waren bereit, dasselbe Beispiel zu hinterlegen. Der Principal Jame Burkina Faso schreibt, eine Person hatte einen Traum gesehen. Daraufhin hat der 4. Khalif ihm das schriftlich geantwortet, dem Amir Jamaat, dass dieser Traum sehr segensreich ist. Und es bedeutet, dass das Land für das Akzeptieren der Wahrheit fruchtbar ist. Nach meinem Besuch dort wird die Wahrheit glänzend ans Licht kommen. Möge Gott es so geschehen lassen. Ich glaube nicht, dass es dort einen Besuch des 4. Kalifen dort gab. Ich war im Jahre 2004 aber dort. Dies hat er auch so geschrieben. Ich habe hiernach die volle Überzeugung, dass die Erde von Burkina Faso dort den Samen der Ahmadiyya gepflanzt wurde. Dieser wird schnell ewige Früchte mit sich bringen. Die Menschen von Burkina sind in Wahrheit sehr besondere Menschen. Und es freut mich, dass Gott diese mit dem Licht der Ahmadiyyat erleuchtet hat. Die Wachsamkeit, die ich bei den Mitgliedern der Gemeinde aus Burkina Faso entdeckt habe, so ist diese verwunderlich. Ich hoffe, dass in den nächsten 2 oder 3 Jahren die besonderen Ergebnisse in diesem Bereich zu sehen sein werden. Die Gemeinde wird schnell voranschreiten. So habe ich es nach meiner Reise diesen Menschen geschrieben. In den Gemeinden von Afrika habe ich bei den Ahmadis aus Burkina Faso einige besondere Sachen gesehen. Zum Beispiel während der Mulakat war jeder darin beschrieben, mich zu umarmen. Und dann war die Leute dieser Menschen auch sehr sehenswert. Prinz Sahib schreibt, die Märtyrer von Mehdiabad sind in der Tat besonders Menschen. Und unter das, was er geschrieben hatte, so hat er dem seinen Stempel darunter gesetzt. Der andere ist Agmanil al-Ahsani. Während seines Todes war er 71 Jahre alt. Vom Beruf her war er ein Bauer gewesen. 1999 hat er die Ahmadiyyat angenommen. Er zählte zu den ersten Ahmadis aus dem Dorf. Er war mit Ibrahim in der Dori Missions Haus gehenden Gruppe für die Nachforschung beteiligt. Seitdem er das Bett gemacht hat, ist er in Demut und Treue vorangeschritten. Zum Khilafat hatte er eine besondere demütige Bindung. Er betete regelmäßig 5-mal und verrichtete das Tahajjud. Er war regelmäßig in seinen Genders. Für seine Familie war er ein Vorbild. Im Allgemeinen sind seine Opfer von Leben, Eigentum und Zeit außergewöhnlich. Er sprach 4 bis 5 Sprachen, örtliche Sprachen von Burkina Faso, weshalb sein Freundeskreis in den Gemeinden des ganzen Landes war. Während der Jalsa Salana konnte er mit Menschen aus anderen Regionen sehr gut sprechen aufgrund der Sprache. Die Menschen liebten ihn sehr und waren immer sehr gerne in seinen Sitzungen. Immer wenn von der Jamaat ein Projekt ins Leben gerufen wurde, beteiligte er sich daran. Letztes Jahr wurde über das Waqf Arzi ausgesprochen. Aus Mehdiabad war er der Erste, der seinen Namen dafür schreiben ließ. Sein Zwillingsbruder Ajmalil Osani ist auch an diesem Tag als Märtyrer gestorben. Er war sein Zwillingsbruder und war auch demgemäß 71 Jahre alt. Auch er hatte die Möglichkeit, 1999 das Bett abzulegen. Er war von den ersten Ahmadis seines Dorfes.
Er war in der Delegation mit Al-Hajj Ibrahim, welche nach Dori für eine Investigation gegangen ist. Nun diente er Zaim Ansarullah. Er hatte gute Kenntnis über die Ansar-Brüder zu organisieren. Er nutzte diese aktiv in den Jamaat-Programmen und hielt viele Tarbiyat-Programme ab. Er ließ die Moschee immer reinigen und war selbstständig in seinen Chanda und in den 5 Gebeten verrichtete er immer in der Moschee. Er verrichtete auch stets das Tahajjud-Gebet. Während des Ereignisses in Mediabad, wie bereits erwähnt, wurde er und sein Zwillingsbruder ermordet, sind gemeinsam auf die Welt gekommen und haben auch diese Welt gemeinsam verlassen. Hamidu Abdurrahmani Saib war 67 Jahre alt. Auch er war ein Bauer von Beruf. 1999 hat er die Ahmadiyyat akzeptiert. Er war ein sehr reiner Mensch und sehr netter Mensch, nahm immer an Jamaati-Programmen teil, war immer ganz vorne mit dabei. Er ließ kein Programm aus. Wenn er nicht da war, dann musste es eine sehr große Ausnahme sein oder er war krank. Ansonsten fiel er nie bei Programm aus. Er war ein Helfer von Imam Ibrahim Saab. Seine Familie wies er stets darauf hin, einen engen Kontakt zur Jamaat zu pflegen und an Programm teilzunehmen. Zum Khilafat Ahmadiyya pflegte er eine treue Beziehung. Er verbrachte viel Zeit in der Moschee und schaute viele MTR-Programme. Insbesondere hörte er die Khutbah immer und mit besonderer Aufmerksamkeit. Soleh Ag Ibrahim war zum Zeitpunkt des Todes 77 Jahre alt. Auch er war ein Landwirt, er verrichtete stets das Gebet und zahlte regelmäßig seine Chanda. Er war ein aktiver Arbeiter der Majlis Ansarullah gewesen und war ein sehr aufrichtiger Mann. Er war auch ein Helfer von Herrn Ibrahim. Durch die Gnade Allahs besaß er viel Wissen. Religiöse Gespräche führte er gerne. Immer wenn Ansar religiöse Gespräche führten, so war er unter diesen aufzufinden. Er besaß eine sehr demütige und rechtschaffene Persönlichkeit. Es gehörte zu seiner Charaktereigenschaft, mit älteren und jüngeren liebevoll umzugehen. Wenn er für die Jalsa Salana oder Ijtima jemanden traf, der die Reisekosten nicht oder nur halb tragen konnte, dann half er diesen finanziell aus, damit dieser auch teilnehmen kann. In diesen Tagen war es in der Gegend von Dodi sehr schwer herauszukommen und zu verreisen. Es war eine herausfordernde Angelegenheit gewesen, weil die Terroristen sich rundum verbreitet hatten. Trotz dieser Gefahrenlage ist er im Dezember aus Mediabad zur Jalsa Salana Burkina Faso angereist. Dann gab es Usman Ag Sude Saib. Er war 69 Jahre alt, auch ein sehr aufrichtiger. Am Ende gab Allah ihm auch die Möglichkeit, sein Leben zu opfern. Er beteiligte sich immer sehr bei der Errichtung der Moschee und holte das Wasser und half auch beim Aufbau, zahlte regelmäßig das Chanda. Alles, was er verdiente, zahlte er für die Chanda. Kann jemand, der solch eine Intuition hegt, aus Gier kommen? Er war Händler gewesen und verkaufte Schuhe. Wenn jemand es sich finanziell nicht leisten konnte, Schuhe zu kaufen oder zu wenig Geld besaß, so ließ er ihn dennoch nicht mit leeren Händen gehen. Er ließ keinen barfuß zurückkehren. Wenn jemand also kein Geld oder wenig Geld besaß, dann sagte er, macht nichts, zahle es mir einfach später. Dann spreche ich über Herr Agali Ag Maguel. Er ist 1970 geboren und hatte gemeinsam mit seinem Vater 1999 die Ahmadiyyat akzeptiert. Auch er war ein Händler, ein Bauer gewesen. Er war der Muezzin der Jamaat Dalar gewesen. Vor einiger Zeit musste er aufgrund von Terroristen sein Dorf verlassen. Deshalb wurde er in Mediabad ansässig. Er war ein sehr treuer und rechtschaffener Ahmadi. In seinen Gebeten und der finanziellen Opferbereitschaft war er immer voran gewesen. Er war immer an erster Stelle für den Dienst an den Glauben. Dann Herr Musa Adrahi. Zum Zeitpunkt seines Todes war er 53 Jahre alt und war ebenfalls Landwirt gewesen.
Er war stets für die Dienste der Gemeinde da. Bevor er Ahmadi wurde, war er ein aktives Mitglied der Wahhabi-Gruppierung. Er war sehr regelmäßig bei seinen Gebeten und verrichtete auch das Tahajjud-Gebet regelmäßig. Als er zum Maghrib-Gebet in die Moschee erschien, ging er erst nach dem Isha. Die Zeit zwischen Maghrib und Isha verbrachte er immer in der Moschee, im Gedenken Allahs. Jeder hat über ihn ausgesagt, dass er ein wahrhaftiger Muslim und ein rechtschaffener Ahmadi-Muslim ist. Er hat mir auch regelmäßig Gebetsbriefe geschrieben und sagte, dass ich auch regelmäßig für den Khalifen der Zeit bete. Der 9. ist Aguma Ag Adrama. Sein Alter zum Zeitpunkt des Todes war 40 Jahre. Er war, wie bereits erwähnt, der jüngste unter den Märtyrern. Im Jahre 1999 akzeptierte er die Ahmadiyyat im Alter von 20 Jahren. Hiernach mehrte er sich in seiner Beziehung und Loyalität zu der Gemeinde. Er war ein sehr aufrichtiges und engagiertes Mitglied der Gemeinde Mahdiabad. Imam Ibrahims rechte Hand war er. Er war auch der stellvertretende Imam Salat. Als die Terroristen in die Moschee kamen, fragten sie nach Imam Ibrahim, wer der stellvertretende Imam sei. Ohne zu zögern antwortete er, ich bin es. Er war immer einer der Ersten, die in der Moschee ankamen und verrichtete das Gebet mit voller Demut und Sittlichkeit und Freude. Er verrichtete das Tahajjud-Gebet regelmäßig. Er brachte auch seine Kinder mit in die Moschee und achtete sehr auf ihre Erziehung. Er schrieb mir ebenfalls häufig Briefe. Er war auch ein Experte im Radfahren und unternahm lange Fahrten in der kompletten Gegend. Allein 4-mal reiste er mit dem Fahrrad von Dorin 365 Kilometer, um an dem Khudamlim Ijtima teilzunehmen. 2008 war er auch in der Karawane, die von Burkina Faso nach Ghana auf dem Rad zur Jalsa Khilafat Jubiläum fuhren. Mit jedem Namen wurde auch das Wort Ark verwendet. Soweit ich es aus den Berichten verstanden habe, bedeutet es Ibn, also Sohn. Dass er der Ark von dem und dem ist, heißt, dass er der Sohn von dem und dem ist. Weiter wird über ihn geschrieben, dass nachdem bereits 8 Leute getötet wurden, blieb nur noch Aguma Drama Sahib übrig. Er war von Alter her der Jüngste unter ihnen. Die Terroristen fragten ihn, du bist doch jung, wende dich von der Ahmadiyyat ab und du kannst dein Leben erretten. Er antwortete mit großem Eifer und Mut, so wie meine Älteren ihre Opfer erbracht haben, genauso will ich diesem Vorbild dieser folgen, für meinen Glauben mein Leben opfern. Daraufhin wurde er kaltblütig und auf grausame Weise mit Schüssen ins Gesicht getötet. Der Allgemeinzustand in Burkina Faso ist auch sehr schlecht. Viele Terroristen befinden sich dort. Vor einigen Tagen kam der Guide der Mujahideen zur Zentrale in das Mission House und erzählte, ich habe in meinem Dorf ein kleines Einzelhandelsgeschäftsgebäude. Einst kam ein Terrorist zu ihm, also es ist eine ganz andere Gegend, um etwas zu kaufen. Er schaute hier und da in mein Geschäft und sah, dass in meinem Geschäft Bilder des verheißten Messias und der Khulafa hingen. Er sagte zu Geizer, wer sind diese Menschen, dessen Bilder du hier aufhängen hast? Geizer antwortete ihm, das ist der verheißene Messias und seine Khalifen. Er sagte, nein, das ist nicht der Messias. Einige aus den Muslimen haben sich zusammengetan und eine Gruppe gebildet. Und sie sind von denen. Und sie sind Kafir, also Ungläubige. Und bevor er ging, bedrohte er Geizer und sagte, wenn diese Bilder das nächste Mal, wenn ich hier erscheine, nicht abgehängt werden, dann erwartet dich nichts Gutes. Aber Geizer blieb standhaft und ließ die Bilder dort hängen. Nach wenigen Tagen kam er erneut, um etwas zu kaufen, und sah, dass die Bilder immer noch hängen. Er sah dies und ging weg. Der Erzählende erzählt, dass Geizer uns dies erzählte und uns nach noch mehr Bildern fragte. Statt Furcht zu zeigen oder Angst zu haben, sagte er, gib mir noch mehr Bilder, damit ich auch diese aufhänge. Schon seit einiger Zeit ist diese gesamte Gegend unter der Kontrolle der Terroristen. Die Regierung vor Ort hat keine Kontrolle über sie. Die Grenze dieses Gebietes grenzt an Mali
Auf der anderen Seite grenzt das Gebiet von Dori an Niger. So ist dieser gesamte Gebietsgürtel belagert. Jedenfalls, dies sind die leuchtenden Sterne der Ahmadiyyat. Die hinterlassen hinter sich ein Vorbild. Möge Allah auch ihre Kinder und Nachkommen in Aufrichtigkeit und Gehorsam mehren. Der Feind glaubt, dass er durch ihre Tötung die Ahmadiyyat in diesem Gebiet beseitigen wird. Jedoch wird inshallah die Ahmadiyyat hier noch viel mehr als zuvor sich verbreiten und etablieren. Die dortige Organisation, Amisab, sollten mit Weisheit-Tabligh-Programme veranstalten, auch diese Menschen ermutigen. Möge Allah ihnen Geduld geben, den Hinterbliebenen. Und sie dazu befähigen, den Zweck, für den ihre Älteren ihr Leben geopfert haben, dessen Wichtigkeit zu verstehen. Jedenfalls müssen wir dort nun mit Weisheit und Planung arbeiten. Diesbezüglich habe ich Ihnen zuvor schon mal gesagt, dass Sie hingehen sollen. Um die Bedürfnisse der Familien der Märtyrer zu erfüllen, um sie auch auf eigene Füße zu stellen, gibt es seit dem 4. Khalifen Rahimullah einen Fond namens Sayyidina Bilal Fond. Hieraus werden die Familien der Märtyrer finanziert. Heutzutage, und nach diesem Vorfall, schicken einige Personen, sowohl privat als auch die Unterorganisation und die Jamaat, einige Geldbeträge, dass diese für jene Familien sind. Jedoch gibt es bereits einen Fond und man sollte ihre Gelder, jeder, der geben möchte, in diesem Fond, also dem Sayyidina Bilal Fond, einzahlen und dann mitteilen, welche Geldbeträge sie geleistet haben und dass diese besonders den in Dori und Mahdiabad lebenden Märtyrern gelten. Die Zentrale wird dementsprechend entscheiden, ob Gelder kommen oder nicht kommen. Die Zentrale wird sich um die Bedürfnisse dieser Menschen sorgen und weiterhin sorgen, inshallah. Aber jeder, der etwas spenden möchte, kann es gerne in diesem Fond einzahlen, dem Sayyidina Bilal Fond. Dies ist kein Gefallen an die Familien dieser Märtyrer, sondern es ist unsere Pflicht, dass wir ihren Bedürfnissen nachkommen, sie uns sorgen. Zum Schluss möchte ich ein Zitat des verheißenen Messias deshalb vortragen. Er sagt: Denkt nicht, dass Gott euch zunichte gehen lässt. Ihr seid ein Samen von Gottes Hand, der in die Erde gepflanzt wurde. Gott sagt, dass dieser Samen wachsen wird und gedeihen wird. Und seine Äste werden von allen Seiten hervorsprossen und er wird zu einem großen Baum werden, so Gott will. Also glücklich ist der, der an Gottes Wort glaubt und sich vor dazwischenkommenden Prüfungen nicht fürchtet. Denn das Eintreffen von Prüfungen ist genauso wichtig, auf dass Gott euch prüfe. Jedenfalls diese Menschen, die die Opfer dargebracht haben, sind den Anforderungen dieser Prüfung gerecht geworden. Nun werden die Hinterlassenen im Fortschritt ihres Glaubens und ihrer Überzeugung geprüft. Möge Allah auch sie und uns dazu befähigen, dass wir unseren Glauben und unsere Überzeugung vollkommen bleiben. Möge Allah den Status dieser Märtyrer auch weiterhin erhöhen und möge er ihre Opfern die Früchte gewähren, in deren Folge wir die wahre Lehre des heiligen Propheten so bald wie möglich in die Welt ausbreiten sehen. Möge die Ignoranz aus der Welt verschwinden und das Königreich des einen Gottes soll sich in der Welt etablieren. Ich werde nach dem Gebet die Totengebete dieser Märtyrer verrichten. Auch 2 weitere Totengebete 2 sehr aufrichtiger Personen liegen vor. Von denen einer ist Dr. Kalimullah Zervi Sahib. Er ist der Sohn von Sufi Khudabakhsh Zervi. Er lebt in Amerika. Am 4. Januar verstarb er im Alter von 83 Jahren. Durch Gottes Gnade war er Musi gewesen. Er war der Sohn von Sufi Khudabakhsh Sahib, der im Alter von 17 Jahren, also im Jahre 1928, nach Gardien ging und das Treuegelübde auf der Hand des 2. Khalifen ablegte. Karimullah Zervi Sahib war der auch Schwiegersohn von Hazrat Malik Saifur Rahman. Er war ein sehr gebildeter Mann, der auch einige Bücher verfasste und hat der Jamaat sehr viel gedient. Möge Allah, der Allmächtige, ihm gegenüber Gnade und Vergebung erweisen.
Das zweite Totengebet ist von der Ehefrau von Seydwi Saab, Abdul Latif Seydwi Saiba, die Ehefrau von Karimullah Seydwi war. Auch sie lebt in Amerika und war die Tochter von Malik Saifur Rahman Saib. Sie verstarb am 6. Januar, also 2 Tage nach dem Tod ihres Ehemanns, im Alter von 78 Jahren. Auch sie war Musir gewesen. Wie ich bereits erwähnt habe, Malik Saifur Rahman Saabs Tochter war sie gewesen. Ihre Mutter heißt Abdul Rashid Shaukat. Sie war die Redaktionsleiterin der Zeitschrift Misbah. Sie ist in Guardian geboren. Sie war eine sehr lehrreiche, wissensreiche Person, hat ihren Master abgeschlossen und in der Gemeinschaft, im Gemeindedienst war sie auch sehr aktiv. Möge Allah auch Gnade mit ihr erweisen. Ihr Bruder Malik Mujibur Rahman Saib schreibt über seine Schwester und Schwager. Sie waren ein sehr liebendes Paar, die viele Schwierigkeiten durchmachten, sich jedoch nie über etwas beschwert haben. Ich habe sie noch nie über jemanden negativ reden gehört. Beide waren eine Quelle und See des Wissens. Bis zum letzten Moment des Lebens war sie unter denen, die jedermann liebten, sich um die Bedürfnisse aller kümmerten und grenzenlose Liebe hegten. Mashallah. Sie haben ein erfülltes und gutes Leben verbracht. In ihrer Gesellschaft und Umgebung hatten sie einen sehr positiven Einfluss. Und sie waren Menschen, die gute Angewohnheiten hatten. Möge Allah, der Allmächtige, mit ihnen Gnade und Vergebung umgehen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر